Wir sind natürlich auch für dir bis nicht viel gewollt gehen. Außer dem Resümee, den auf verschiedene Punkte präzise ist, mir an den meisten Punkten weg ist. Auch auf den Pressekonferenzen, die der Premier gemäht hat, wenn sie nach Corona geschrieben haben, mit den Parteipräsidenten François Bilchen und dem Jean Asselborn, also nicht viel gewollt noch auf ihre Parteikongresse, wenn man gucken, was die Presse da informiert hat, hat den auch nicht die wesentlichen Antworten auf eine Reihe von Fragen kriegt. Wir hoffen also, dass der Staatsminister den nächsten Mittwoch Klartext schwätzt, was Robin Mehlen Orlo gesagt hat. Und dafür haben wir am Anfang die Pressekonferenz a priori gemäht, für das zu verlangen. Für dass wir den klaren Spruch den nächsten Mittwoch soll geworden. Nach allem, wenn ihr in der Resümee liest, fehlt unserer Meinung nur der wichtigste Teil, der steht nicht dran. Die Situation über die Staatsfinanzen. Das ist normal, dass am Anfang von Koalitionsverhandlungen die Koalitionspartner, die Experten, Spezialisten von der Staatsverwaltung, von der Finanzinspektion, von der Steuerverwaltung, vom Register und so weiter defilieren lassen, die ihnen dann eine Situation machen, wie die Finanzsituation vom Land ist und was an den nächsten Jahren zu erwarten ist. Und wir sind der Meinung, und wir verlangen dadurch, dass sowohl die Chamber wie der Rest vom Land all Bürger ein Recht darauf hat, für genau gewollt zu gehen, wie die Finanzsituation am Staat ist und wie sie sich auch wird an den nächsten Jahren weiterentwickelt. Das ist für uns der Hauptpunkt, wenn ihr wollt, über Regierungsprogramm von den nächsten 5 Jahren schwätzen. Das setzt voraus, dass ihr wirklich wisst, wie Staatsfinanzen sind, bis an allen Details. Nicht nur, was das Budget belangt, aber auch was die Tresorerie ist, was auf der Fonds ist, was zu erwarten ist, was von Defiziten zu erwarten ist, wen die können weiter gedeckt geben. Wie gesagt, wir haben bislang gut keine Informationen aus dem Resümee, den wir zugestaltet haben, wisst ihr auch, dass darüber nicht draufsteht. Es ist das aber die wesentlich froh. Und dafür verlangen wir am Vorfeld vom nächsten Mittwoch, dass der Staatsminister den nächsten Mittwoch Klartext schwätzt, an dem Land, an den Leuten, an den Parteien, der Politik sieht, wie es im Staatsfinanzen steht. Das ist auch wichtig, gewollt zu gehen, wie es mit den Defiziten am Staatsbudget ist. Und nicht nur von den nächsten, aber auch schon von dem Defizit von diesem Jahr, von 2009 an. Diese 2 Regierungsparteien gehen aufgrund von 2 Slogans bewährt. Der eine war der von der CSV, der auf den Plakaten stehen, mir so, was Sarahs lo, nicht nur die Wahlen, und Sozialisten gesagt, ja zum Sozialstaat, ja zu den Sozialisten. Und ich meine, das sind die 2 wesentlichen Slogans, die die Regierung, ob die das Regierung wird, bewährt geben. Wir sind nämlich davon überzeugt, dass CSV dem Land und den Leuten nicht gesagt hat, für die Wahlen, was sagst. Das hat sich auf den Slogan limitiert, aber auch für die Wahlen hat der Staatsminister kein klare Chiffre gesagt, und wir gesehen, dass der Lohn nach gezeckt wird, für klare Chiffren zu machen. Auch noch Sozialisten, die für den Sozialstaat werden, ich komme nach drauf, die fängt schon an, in Richtung sozialen Aufbau zu gehen. Wenn die Regierung nicht hier geht, der nächste Mittwoch, und sie sieht dem Land an der Politik nicht, wie die Finanzsituation ist, und sie sieht sie nicht, wie sie Defizite deckt, und sie sieht nicht, wie sie Tempra finanziert, da kann das nicht mehr 2 Ursachen. Und die erste Ursache, die hat dann mit der CSV hier im Wahlslogan zu tun, die, wie gesagt, mir so was sagt, als nicht nur die Wahlen. Weil, wenn sie das dann 2 Monate oder knapp 2 Monate nur die Wahlen so wie die Finanzsituation ist, aber was für Konsequenzen das hat, da gibt die Letzten am Land feststellen, dass CSV für die Wahlen nicht gesagt hat, was sagt, als mit das just ein Slogan ohne Inhalt war. Und dann dürfen geht der erste Versicht nicht vorig direkt nur die Wahlen zu suchen, mir einfach zu so, wir observieren die Evolution von der Finanzen von Mond zu Mond,
Aufgrund von der Evolution reagieren wir da. Das heißt, da kann in Alpurment sich ausdenken, dass ja, du hast die Finanzsituation so, da muss man eben reagieren. Da wird Sozialaufbau gemäht oder Erhebungen gemäht oder Gott weiß was gemäht, an der Hoffnung aus ihrer Sicht, dass die Leute da nicht mit dem Slogan von führenden Wahlen mir so was sagt, als an nicht nur die Wahlen in Verbindung bringen, mir dass die Leute da vergessen, am Mengen dann, dass wir dann eben logisch am Hirsch oder das nächste Jahr am Frühjahr oder das nächste Jahr am Hirsch, für das eine Situation, die den Blickricht entstanden wird, an die führenden Wahlen gewurstet. Du vermengen wir aufgrund von dem Wahlslogan, dass CSV für allem nicht fährt, so ein was sagt, als weil sie doch nicht führende Wahlen gesucht, mit dass sie das hinauszögert, und die berühmten Salami-Taktik aufwendet, für die Leute, wo ich so. Dasselbe geht um Sozialisten rüber, die gesagt haben, ja zum Sozialstaat, ja zum Sozialisten. Ihr könnt euch erinnern, dass führenden Wahlen den Sozialminister Masti Bartolomeo nicht mitgehen, als wir zu sagen, dass den Käsen alle gesund waren. Dass Pensionskäse gesund sind, das wissen wir. Das braucht keiner so, die sind so gesund am Privatsektor, wir nähern uns ähnliches auf der Welt. Wir haben doch gesagt, Krankenkäse wäre gesund. Auf 14 Tage nur die Wahlen könnten dann, als seht, man geht davon aus, dass 2010 wir 75 Millionen Defizitwerte bei der Krankenkasse machen. Wenn ihr das los seht, dass hier nur die Wahlen gewonnen gehen, dann müssten direkt als dem Minister demissionieren, weil der Minister den seine Informationen, seine Verwaltung so schlecht am Griff hat, dass die Verwaltung eine führende Wahlen zählenlos gehen für alles an der Reihe. Auf 14 Tage nur gibt es noch nicht informieren, wir stehen aber für ein Defizit, der Minister müsste demissionieren. Hier wusste genau auch, 4. und 7. Juni schon, dass ein Krankenkasse gibt nächstes Jahr ein starkes Defizit machen. Hier hat immer geschwärzt von Grippenepidemie, mit Döser, also nicht eine Grippeepidemie, mit der wir keine nächstes Jahr Grippe können. Döser als einfach wirtschaftliche Entwicklung. Sie leid, man da leid Arbeitsmarkt, das ist keine Progression Arbeitsmarkt, es gibt man eine Kotisation bezahlen. Das ist Döser, und das wird auch schon 4. und 7. Juni. Aber wenn ihr dann an dem Resümee von der Regierungserklärung liest, dass den Transfer, Sozialtransferen, müssten gebremst gehen, da wissen Sie auch, dass die Regierung nicht wie das in der Vergangenheit der Fall war, über das Budget kann Defizite an den Krankenkassen decken. Sie waren noch ein 100 Millionen Euro an Pensionskassen sicher für Defizite zu decken. Mit da wissen, dass den Defizit gedeckt wird und Bockel von den Assurern, das heißt entweder mehr Kotisationen oder mehr Partizipation. Das ist also da auch schon ein echter Schritt für Sozialaufbau, den du angekündigt geht aus. Ihr seht also, dass wir für allem von der Regierung gerne Klartext hätten, den nächsten Mittwoch, über die Finanzsituation von der aktuellen Situation vom Staat, über alle Finanzen, über die Budgetdefizite von 2009 an die nächsten Jahren, wie sie gedeckt gehen, wie sie finanziert gehen, und kann nicht sehen, dass die Regierung die wichtigste Frage, die dann der Politik geht, nämlich die Finanzen, dass die noch Hand gedrängt wird und dass dann über eine Detailpunkte, die an den Vordergrund gestaltet wird, dass über die soll diskutiert gehen und das wesentlich über das geht nicht diskutiert, das geht Leute dann recht an einer zweiten oder einer dritten Etappe geführt. Das war übrigens auch bei der letzten Regierungserklärung. So schon danach ein dieser Tag nur gelesen vom Staatsminister, auch du als an der Regierungserklärung mit keinem Wort vom Sozialaufbau geschwärzt gehen. Den aber nur der Antritt von der letzten Regierung massiv angetragen. Also ich brauche nämlich alles aufzuzählen, was damals an der Tripartite dezidiert ging. Also davon aus auch an der Regierungserklärung kein Wort gesagt gehen, mit das aber 1,5 Jahre nur praktisch, also aber durchgezogen gehen. Und ich meine, und wir sind überzeugt, dass das an dieselbe Richtung geht, wie gesagt, dass das nach viel mehr hart wird gehen, wie an der letzten Legislaturperiode. Und dafür werden wir die zwei Slogans, die CSV und die Sozialisten führenden Wahlen durch Land abgehangen haben. Wir so was sagen, also an nur die Wahlen, ja zu dem Sozialstaat, ja zu den Sozialisten, und denen zwei Slogans werden wir sie durch die 5 Jahre kritisch observieren.